Grüß di zurück in The Long Dark. Wir werden ein bissel was wegräumen müssen und wir machen uns sofort, ohne Wenn und Aber, auf den Weg. In Richtung Jagdhütte. Wir nehmen da ein bissel mehr mit. Da nehmen wir noch eine mit. In der letzten Episode haben wir ja eigentlich einiges mitgefunden. Hä? Mitgekriegt mit Dingsbums und haben in Jeremias gerettet und so weiter und so fort. Also wir haben einiges geschafft. Wo ich ja offen und ehrlich gesagt ein bissel stolz bin. Ah, gut. Wir nehmen da einen zur Vorsicht mit. Genau. Also da einen kategorisch nach dem anderen ausräumen. Die 16 Stöcke. Na, das Essen tun wir da in die Truhe rein, da in die Kühltruhe. Genau. Also na, ui. Ui, das wird alles kaputtowitsch. Egal. Wir werden es jetzt mal so angehen. Schau her. Okay, eins nach dem anderen. Weil sonst kommt mein Strudelhirn wieder in Bedrängnis. So. Alle umlagern. Haben wir da schon wieder ein bissel was weg. Dann. Da sind wir voll, aber voll, voll eigentlich. Frage, was ist denn bei uns im Gepäck so schwer? Warte mal. Bissel was zum Trinken. Gut, das können wir uns leisten, eigentlich. Und der gute Mann ist satt. Haha! Da haben wir Feuersachen herinnen, ja. Feuer, Angelhaken, das Lampenöl nehmen wir mit, das lassen wir da, den Schlafsack nehmen wir mit. Ich will mich da auf nix einlassen. So schaut's nämlich aus. Im Schneckenhaus. Du sagst das. Geht sich das alles aus? Jö, wir sind wieder um so viel leichter, dir sag ich's. Geht sich nicht aus, schad. Das ist alles voll, Alter. Hä. Ja, wir müssen oben. Was ist denn da alles herinnen? Ah, ein bissel was, gell? Angelzeug nehmen wir mit. Zwei Dosen werden wir mitnehmen. Haben wir auch so eine Laterne mit dabei? Tun wir die da rein, die vergilben eh schon. Also von dem her, dann möchte ich da, warte mal. Also, der Mensch hat ja schon gefuttert wie ein Einser. Das nehmen wir mit. Die werden wir uns unterwegs einschmeißen, die können wir uns aufwärmen. Das nehmen wir mit. Und jetzt schauen wir mal oben auf hin. In dieses eine Kastl da, genau da. Was haben wir da herinnen? Oder haben wir auch noch genug? Alter. Frage, was tanten wir mit dem ganzen Scheiß? Naja, fragt's mich nicht, fragt's bitte wen anderen. Da tun wir umlagern. Den nehmen wir mit. Na, nehmen wir zur Vorsicht zwei mit. Da tun wir die Ja, des tun mer umlagern, damit mer widder a bissel leichter san. Tun mer aa do eina. Den tun mer do her, den nemmer mit, den nemmer mit, den nemmer mit. Ana tun mer do her. Den tun mer do her. Ach so, Trottel, mir müssen uns ja anziehen, genau. Aber warum san mir noch immer so schwer? Aber des werren mer jetzt alles brauchen, es hilft nix. Wart, a bissel Lampenöle, tun mer a paar. Mache mer so, schau her. Den tun mer do her und des nemmer mit. So. Die sechs nemmer mit. Des is emol a gutere Idee. A ganz a gutere. So. Jo, gut. Ich hätt gesagt, wir ziehen diesen Herrn jetzt, wie spät is en? Na. Hä? Die beste Verteidigung is aa leer. Ich würd jetzt aber noch net weggehe. Weißt was? Ich kann einfach a Feuer machen. Oh. Brennstoff hab ich nix. Wo hab ich des jetzt alles hi da? Da war einer, glaub ich. Wo ich da? Schau. Nemmer. Siebener. 84 %. Ah, schön. Feuer machen. Oh. Weißt was? Is mer heit relativ blunzen, dir sag ich's. Wasser. Ah, wart emol. Ja, 30 Minuten is a bissel wenig. Wir brauchen's mindestens für 4 Stunden. So. Oder knapp 4 Stunden. Garn. Hammer irgendwas zum Garen dabei? Kräutertee. Nehmen. Garen. Kräutertee. Nehmen. So. Tasse Kaffee erhitzen. Den nemmer mer mit. Ach so, Trottel, die hätt mer gleich trinken können. Wart emol, wart emol. Des werren mer gleich garen. Des kann mer gleich essen über Nacht, dass mer Hunger hat, also dass der Hunger schön gestillt is. Ja. Essen. Ah, herrlich. Okay. Ja, die Sonne geht eh bald unter. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. 48 Minuten noch. Wir werden den mitnehmen, den Deppen. Wir werden uns jetzt einmal hinlegen. Warte mal. Wir werden sicher in der Nacht nochmal aufwachen. Und Dei kenne mer em zum Spachteln geben. Des geben mer em dann zum Spachteln. Und des da. Sehr gut. Danke fürs Speichern, Spiel. Du bist ein Schatz. Ja? Nein. Den kann ma net anbauen, gell? Dich kann ma aa net anbauen. Na gut. So, jetzt lassen mer nochmal wirklich brachiale 12 Stunden schlafen. In Dati. Ich bin ganz schön verschwenderisch momentan mit dem Essen, muss ich schon zugeben. 3 Stunden. Sehr gut, los geht's. Wir haben einiges zu tun. Trinken. Essen. Weiter geht's. Wasser kenne mer uns unterwegs noch besorgen. Aber wir müssen jetzt dringendst zu dieser Jagdhütte. Ach du Scheiße. Bei der Hütte außi, links zum Schienentunnel. Okay. Das dient jetzt rein nur zur Verteidigung gegen die Wölfe. Ich bin ehrlich gesagt schon gespannt, was uns da mit diesem Bären erwartet. Weil der hat ja wirklich geil ausgeschaut. Sind wir da jetzt überhaupt richtig? Ja. Oi. Siehst du den Schatten da? Ah, das ist ein Stein. Okay, das ist ein Stein am Boden. Ah, es lockert auf. Ja. Das schaut so geil aus. Ich ärger mich nämlich die ganze Zeit schon, warum ich den Story Mode nicht schon früher angefangen hab. Und er ist wirklich gut gelungen. Ah. Aber da ist jetzt der Wolf. Egal. Ah. Ich bin ein Vollhorst. Anziehen. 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 Die verhalten sich ja wirklich eigenartig. Aber irgendwas verheimlicht uns der Jeremias. Überschreiben. Okay. Zur Jagdhütte. Jetzt schau ich noch grad. Mir haben ja alles an. Okay. Wart amal. So. Jetzt bin ich gespannt. Eine neue Gegend. Boah. Da knistert und rattert's überall nebenbei. Das ist jetzt aber net dein Ernst, oder? Alte Heimat der Familie Spence. Alter, wie weit is denn das? Ach du heilige Scheiße. Boah, da muss kalt sein. Schau, wie die Temperatur runnergeht. Can't feel my feet. Junge, desmal glaub ich's dir sogar. Leg dich nicht mit mir an, Schwachkopf. So. Oh, schade. Wir brauchen irgendwo an Platz zum Feuer machen. Kumpel, bitte halt noch bissel durch, ha? Danke. Wie weit is? Ja, wir müssen dort. Damn. I'm freezing. Ich weiß, mein Freund. Ach du Scheiße, also das sind Baumstämme. Es nutzt nix, wenn ich da jetzt so Feuer mach, du überlebst das eh net. Wir müssen jetzt dringendst. Warte mal. Shit. Danke. Wie komm ich da zu diesem Zentrum? Das muss da am Berg uff sein. Aber gibt's da keine Verbindungsstraßen? Sorry, Will, aber ich verlang da jetzt a bissel was an. Bitte halt durch, noch a bissel. Paar Minuten noch.